Das war vielleicht ein Kampf. Bum, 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 bum. Oh. Ja, das machst du super. Du machst das super. Töten. Einfach landen. Yes. Danke. Und weiter geht's. Mögen die Götter über eure Kämpfe wachen. Und über eure. Kodlak hat eurem Urteil vertraut. Und das werde ich auch tun. Danke. Ich meine, wenn ich den Text gibt, dass er dann sich aktivieren lässt. Du bist cool, Vilkas. Gut. Und hat die Kollegin uns noch etwas zu sagen oder nicht? Ich glaube, ich habe inzwischen ein Exemplar von jedem Lebewesen in Himmelsrand getötet. Vielleicht wird es Zeit für einen Abstecher nach Morrowind. Mach das. Der Krotak hat gesagt, ich soll die Führung von der Gefährten übernehmen. Von Jorrvaskr, solange ich zurückdenken kann. Farkas? Ihr wart ein guter Freund für mich. Das bedeutet mir etwas. Ist gern geschehen. Gibt es Arbeit, die erledigt werden kann? Reisende in Weißlauf erzählen Geschichten über Drachen. Ich habe von ihnen gehört, aber nie geglaubt, dass es sie gibt. Habt ihr schon mal einen gesehen? Ein Drache? Nein. Ja, sie sind echt, ich habe sie gesehen. Ihr seid eine sehr tapfere Frau. Aber das wusste ich ja schon. Komm, lass uns einen Drachen töten. Eine Möglichkeit herauszufinden, ob es sie wirklich gibt. Glaub mir's, es Ich weiß gibt's. sogar, wo wir einen finden könnten. Geht voran! Jawohl. So machen wir's. Certainly. Da geht's raus, hä? Hoi Miki. Willst du Hoi sagen? Oh. Willst du Hoi sagen? Gehört ihr den Miki? Wow. Jemanden wie euch hätte ich nicht als Herold erwartet. Ja, mit dem müssen wir uns jetzt abfinden. Komm, Miki, komm. Wow. Vilkas hat gesagt, Oh, ihr da seid noch der das neue Licht ab. Kodlak. Ich weiß nicht, was das bedeutet, aber ihr Ramponiertes scheint ehrbar Mikrofon. zu sein. Und Aber das sonst? ist gut. Sonst ist alles gut. Der Miki. Gut, der Kollege hat gesagt, er wüsste, wo man einen Drachen töten kann. Der müsste auch irgendwo auf der Karte anzeigen. Jawohl. Miki, hörst du auf, meine Hand abschlecken? Hörst du auf? Miki. Hey, Drache. Hat recht gehabt, Kollege. Schauen wir, dass wir ihn rechtzeitig umbringen. Drachenfall. Drachenfall. Ich höre das Wort der Nacht. Drachenfall, habe ich den nicht mehr den Favoriten drin? Komisch. Wo ist unser Drachenkollege? Da ist er, hoi! Eben, gell. Eben, gell. Ist das ein unrühriger Drache? Komm, Drache, komm. Kollege. Wo ist er? So ruhig. Ja, da ist er. Landest mit mir? Ja, da machst du super. Du machst das super. Komm. Ja. Er hat mich schon fast wieder. Der Drache. Oh oh. Bum, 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 bum. Du lande. Kollege. Oh. Du lande. Komm. Wo ist er? Ich muss wieder lernen, so viel Zeit muss sein. Töten. Ah, hallo. Wo ist der Drache? Irgendwie habe ich das Gefühl, ob mir. Kackdrache, du. Stirb doch, du Kackdrache. Au! Wenn du doch nur mal irgendwo wirst hocken, Kollege. Ich brauche ein bisschen mehr Platz zum Schlägern. Sonst wird's hure schwer. Ja, jetzt ist er gelandet. Jawohl. Run, run. Na! Sorry, Miki. Entschuldigung. Ja, das ist bekomme ich nicht. Das bekomme ich nicht. Junge, das bekomme ich nicht. Ja! Wo ist der Drache? Jetzt wirklich nicht über. Dann machen wir da halt. Dann machen wir da halt für dich. Land. Einfach landen. Yes. Danke. Komm schon. Drache! Da unten ist die Bestie. Spann. Tschüss. Der Drache nervt. Ein Nervtöter da unten. Oh. Hat er mich jetzt gesehen schon, gell? Fuck. Ja. Jetzt stirbt er. Stirbst! Stirbst! Niki, mach die Augen zu. Das ist nicht für kleine Mickys. Nichts für kleine Mickys. Vom Drachen. Ja. Endlich. Endlich. Du Vogel, du. Jetzt kann man die nicht ausräumen. Gut. Farkas, was läuft? Das war vielleicht ein Kampf. Ja. Ja, habt super gekämpft. Ich danke euch. Wir bringen den Gefährten Ehre. Oh yeah, los geht's. Geht nur. Ich habe noch nie so große Knochen gesehen und möchte sie mir genau einprägen, damit ich die Geschichte richtig erzählen kann. Mhm, ist gut. Sonst behauptet Vilkas, ich hätte sie erfunden. Vilkas hat gesagt, ihr seid der neue Kodlak. Ich weiß, Ich bin nicht der neue Kodlak. Den Kodlak ersetze ich nicht. Aber ich schlüpfe in die Rolle von ihm. Gell du? Farkas. So, fragen wir mal, was er schönes für uns hat, da der Kollege. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das gefällt mir. Vilkas. Mögen. Jemanden wie euch hätte ich nicht als Herold erwartet. Ich suche nach Aber Arbeit. Hört sich an, als wäre Ostmarsch zu beschäftigt mit seinem Krieg, um seine Gefangenen unter Kontrolle zu halten. Einer ist geflohen. Und ihr werdet diesen Feigling finden. Niki? Autsch! Deine Zunge. Hörst du auf, du Kleine? Du Sticker, du. Kleiner Charmeur. Was ist los? Was ist los mit dir? Kodlak. Ich weiß nicht, was das bedeutet, aber ihr scheint ehrbar zu sein und das ist gut. Ja. Ich wollte dir fast einen Kuss geben, so einen richtigen. Der Miki. Ugh. Jetzt. Ist schon immer so. Ja, hast ja recht, Miki. Liest an. Hm? Liest an. Der Kleine will geschmust werden. Die Zeit nehmen wir uns. Moment schnell. Hallo, Miki. Und jetzt bist du lieb. Jetzt bist du lieb. Du musst jetzt still liegen. Ja? Tja. Und weiter geht's.